Wir haben in Südamerika schon so manches Abenteuer überstanden. Die stürmische Ostküste Argentiniens bis Feuerland, die Carretera Austral und die Atacama-Wüste in Chile, den wilden Chaco bis ins Pantanal in Paraguay. Unser T3 Hermann hat bisher auch tapfer durchgehalten. Doch nun stecken wir zum ersten Mal auf unsere Reise fest. Unser Bus braucht eine Pause. Es ist Neugier, die uns treibt, die Ferne, das Unbekannte. Die Freiheit, mit den Jahreszeiten zu reisen. Aktuell sind wir in Südamerika. Willst du mit uns einen ganzen Kontinent entdecken? Dann buch jetzt dein Ticket. Was kostet das? Nichts natürlich, ist gratis. Na dann, bin ich dabei. Sí, sí. Creo que La semana antes, sí. una o 2 semanas antes, sí. Nach einer tollen Woche in Argentinien mit unseren Freunden wollen wir wieder nach Paraguay. Das Land fasziniert uns und wir haben ja bisher nur den Chaco und den Norden gesehen. Erdbeeren mit Sahne. Ich fühle mich so zu Hause. So lecker. Unser Ziel ist die Kolonie Independencia. Wir fahren von Asunción Richtung Osten. Umso näher wir der Kolonie kommen, desto schlechter werden die Straßen. Zum Glück ist es nicht so staubig. Es ist eher harter Lehmboden. Unvorstellbar, wenn es jetzt regnen würde, dann ist das hier wie Schmierseife. In diesem Moment wissen wir noch nicht, dass wir hier wochenlang nicht wegkommen werden. Ja, wer uns verfolgt, weiß, wir haben ja schon ein bisschen Probleme in Asunción gehabt mit unserem Getriebe, was irgendwelche Geräusche macht. Und das ist nicht besser geworden, sondern eher schlechter. Und wir fahren jetzt zu einer Werkstatt und wollen das mal kontrollieren lassen. Also Getriebeöl ablassen, gucken, ob da Späne drin sind. Vielleicht mit einer Kamera rein, ob wir dann noch was sehen. Aber es sieht leider so aus, als ob das Doppelkegelrollenlager ist. Und das ist für uns natürlich ganz kacke. Das heißt, wir müssen das gesamte Getriebe auseinanderbauen und haben jetzt hier ein bisschen Stress. Ja, wir werden mal gucken, wie wir das geregelt kriegen. Wir hoffen, dass wir es geregelt kriegen. Ja, das werden wir sehen in den nächsten Stunden. Drauf. Der Keilriemen oder der Zahnriemen oder die Spannrolle, wie lange ist der drauf? Also wo die Lichtmaschine betrieben wird? No, das ist nicht Lichtmaschine, der Zahnriemen von der Nockenwelle. Na, seit Anfang an, keine Ahnung. Meinst du, es kommt von dort? Wir sind jetzt einfach mal ein Stück gefahren, haben geguckt, ob der Motor sich bewegt. Es kann ja auch sein, dass eine Aufhängung kaputt ist. Dann haben wir geguckt, ob es wirklich vom Getriebe kommt. Du kannst ja am Getriebe hören. Das ist jetzt mal die Hand drauflegen. Und der Mechaniker sagt, er hat eher den Eindruck, dass es vom Zahnriemen kommt, also der die Nockenwelle ansteuert. Und da könnte irgendein Gelager im Arsch sein. Wir haben ja so viel Sand gehabt, das ist schon möglich. Deswegen ist das jetzt der nächste Step. Wir gucken uns den Zahnriemen an. Und wenn da der Fehler ist, ist es natürlich viel besser als beim Getriebe. Der Kabel hatte ich. Der ist auch eine automatische. Wir haben jetzt ein bisschen geguckt und es sieht so aus, als ob die Spannrolle kaputt ist. Also die Spannrolle vom Zahnriemen, die klingt auch, die macht auch genau die, was wir jetzt Geräusch haben. Und sie hatten sie in der deutschen Kolonie in Independencia. Also wirklich, es ist ja wirklich, naja, nicht abgelegen, aber dass man hier so ein Ding kriegt, ist schon selten. Oder habe ich nicht gedacht. Und auf jeden Fall haben wir das Teil bekommen. Die andere Rolle, die auch ein bisschen in Mitleidenschaft gezogen ist, nicht, aber die lassen wir jetzt noch drin und kaufen uns die irgendwann unterwegs. Tauschen wir den Kram, Test und dann hoffe ich, dass das Geräusch weg ist. Ja, es ist nicht immer alles Sonnenschein. Und ihr wisst ja, wir sind nur wirklich der Kanal, der es irgendwie immer wieder schafft. Wir werden es auch wieder packen.
Aber es waren nicht die Umlenkrollen, die haben auch Töne gemacht, aber nicht so viele Töne, wie wir gehört haben. Es ist das Getriebe, es ist wirklich am Getriebe wahrscheinlich das Doppelkegelrollenlager. Hauptaufhängung vom Getriebe. Also wir haben Späne, wir haben es gerade eben rausgeholt, es ist relativ viel Späne dran. Wir haben ja gerade erst ein Getriebe, also einen Ölwechsel gemacht gehabt und dabei natürlich auch die Metallspäne raus. Und dafür ist es einfach zu viel und auch zu große. Das heißt, wir müssen jetzt das Getriebe rausnehmen, das Getriebe auseinandernehmen und dann wieder sozusagen von vorne aufbauen und hoffentlich den Fehler dabei finden und dann das Ersatzteil auch kriegen. Also grundsätzlich sind wir hier nicht schlecht aufgehoben. Man sehe und staune. Und die kennen sich ja auch aus mit den Getrieben. Es ist hier halt alles ein bisschen wild, aber nichtsdestotrotz sind es gute Mechaniker, die wissen, was zu machen. Ja, das heißt, Plan. Getriebe raus, Getriebe auseinandernehmen, dann genau gucken, was der Fehler ist, dann das Teil bestellen. Wenn wir Pech haben, dauert das eine ganze Woche, vielleicht sogar 10 Tage. Und dann können wir es erst wieder einbauen. Für uns bedeutet es einfach raus aus dem Bus. Wir können hier nicht bleiben mit den Hunden, weil hier gibt es relativ blöde Hunde. Das wird nichts. Wir müssen uns eine Bleibe suchen für die nächste Zeit und dann halt einfach dort bleiben und je nachdem, wie lange es dauert, ja, dann eben abwarten. Ja, so ist es halt. Ihr seht in meinem Gesicht, ich bin nicht ganz so glücklich, aber gut, was soll man machen? Da steht noch einer. Hi. Wir müssen Hermann hier stehen lassen. Er lässt sich jetzt nicht mehr bewegen. Wir nehmen die Sachen mit, die wir brauchen und fahren zu einem Ort, an dem wir die nächsten Tage schlafen können. Was sagst du jetzt zu unserem neuen Auto? Schön. Tenemos algún problema de organización aquí, ¿verdad? Ja. Das ist unser Zuhause für die nächsten Tage. Wir sitzen ja nun doch noch eine Weile länger fest wahrscheinlich. Es hängt halt alles davon ab, wie lange unsere Teile brauchen und das braucht lange, weil die gibt es hier in Südamerika eigentlich gar nicht. So. Egal, wir werden das schon irgendwie hinkriegen, in irgendeiner Art und Weise muss es funktionieren. Wir können dankbar sein, dass wir hier bleiben dürfen. Wir sind hier im Meditationshaus und wie ist das gekommen? Also wir haben hier Freunde, die haben wir eigentlich besucht, wir wollten hier 3 Tage bleiben und mit denen schöne Dinge machen, bis wir dann erfahren haben, dass wir eben den Getriebeschaden haben und jetzt eben hier festsitzen. Und mit Hunden ist es immer so ein bisschen schwierig, was zu finden, wo man bleiben kann, weil in Südamerika ist es nicht normal, dass die Hunde mit in die Wohnung dürfen. Aber Mali Wilma, die sind halt 11 Jahre alt, die kann ich nicht hier draußen rumrennen lassen oder draußen lassen, wenn wir drin sind. Erstens kratzen sie die ganze Nacht an der Tür und zweitens ist es einfach mit einem 11-jährigen Hund, der das gewohnt ist, geht es nicht. Auf jeden Fall haben unsere Freunde dann hier mal gefragt, ob wir hier bleiben dürfen. Und die Eigentümer hier, das sind Stefan und Angela, die sind super lieb. Und die haben dann gesagt, na okay, mit Hunden in unserem Gästehaus mögen wir nicht so gerne, aber ihr könnt das Meditationshaus haben, da sind ja keine Möbel drin. Das heißt, wir müssen nur den Boden wischen und haben jetzt hier unsere eigene Matratze und unseren Kram hier. So, und jetzt sind unsere Hundis total glücklich. Wilmi, wie sieht's aus? Wilma, bist du glücklich? Hä? Mit dem Balli? Super. Na, nicht so ganz geklappt, aber hast du gut probiert. Ja, und wir haben jetzt unser Bett hier, wir haben unseren Arbeitsplatz hier, wir können unseren Kram machen. Ja, und wir haben eine Klimaanlage, es ist nicht zu heiß und nicht zu kalt, es ist perfekt. Also wir sind glücklich, dass wir hier sein dürfen und die Möglichkeit haben, naja, ein vernünftiges Dach über dem Kopf zu haben. Oder? Triste que tenemos que pararnos obligatoriamente de vuelta ahora ya en Paraguay con la gana de visitarlo y descubrirlo. Pero, ¿qué queremos más? Una buenísima location para quedarnos. Sagt Mali auch. Ne, Mali? Ist cool, ne? Der ist auf jeden Fall geil, weil wir den Garten draußen rumherum haben. Hier ist eingezäunt, hier ist noch ein anderer Hund, der heißt Samadi, der ist auch total süß und spielt die ganze Zeit mit Mali Wilma, der wartet schon morgens. Also insofern, wir nehmen es jetzt, wie es ist, können wir eh nichts dran ändern. Ja, so ist es halt. Weiter geht's. In der Nacht regnet es wie aus Eimern.
¿Y te contestaron lo de la Chat T3 in Paraguay? Es gibt das Teil nicht. Also keiner hat das Teil. Nicht in Paraguay, nicht in Argentinien. No. Scheiße. Ich habe jetzt Mario direkt angeschrieben. Also Mario Silva, und der hat mir auch geantwortet. Und zwar sagt er das hier. Yo ya he preguntado, nuevo es muy difícil encontrar, ¿ya? Acá en Chile son de cajas abiertas. Estoy hablando ahora con Juan Pablo de Westfalia, Chile. Él va a retornar si tiene algo por ahí. Ja, das Problem ist, dass in ganz Südamerika gibt es das Teil nicht. Also es gab ja den T3 hier nie, und das ist ja ein reines T3-Teil, und das gibt es ja in Südamerika nicht. Und wir hoffen jetzt, dass wir es irgendwie gebraucht kriegen und dann von Chile irgendwie hierher kriegen. A ver que nos dice algo pronto. Ja. So, da sind wir wieder bei der Werkstatt. Ihm wird jetzt sozusagen sein Herz entnommen. Getriebe raus. Wie weit sind wir denn? Da raus ist es noch nicht. Aber da gehen wir jetzt ran. Ja, wir stehen übrigens in der Werkstatt von Volker. Volker ist aus der T3-Gruppe. Das ist richtig cool. Das klappt einfach immer fantastisch. Man muss danach Hilfe fragen und dann kriegt man die auch. Und von ihm haben wir auch die geile Karre da hinten, mit dem wir jetzt durch die Gegend gurken. Also darüber sind wir auch sehr, sehr glücklich. Und Volker hat uns echt gut geholfen. Also insofern ist es eine gute Sache. So, ich helfe ihm jetzt das Getriebe ausbauen, dass wir endgültig wissen, was der Fehler ist, und dann Teile bestellen. Ja, und dann hoffen wir, dass wir hier irgendwann mal wieder 1-2 Wochen wegkommen. Ja, zuerst muss der Starter ab, sonst kommen wir da hinten gar nicht ran. Dann machen wir erst den ganzen Kram von oben, dann heben wir das Ding wieder hoch und dann gucken wir, dass wir den Rest rausholen. Er ist der Chef. So, unser Getriebe ist raus, da liegt's. Und jetzt werden wir mal schauen, wo da das Problem zu suchen ist. Volker, erstmal danke, dass du uns so hilfst. Also ohne deine französische Rennkarre würden wir hier komplett aufgeschmissen sein. Und cool, Dankeschön. Kein Problem. Sind da eigentlich immer zum Helfen gerne. Und auch dazu Leuten, mit denen man eigentlich was gemeinsam hat. Ja, ich habe ihn in der T3-Gruppe übrigens gefunden. Also kann es sein, dass du auch T3s magst? Oder? Ja, T3 sind eigentlich auch eine Leidenschaft und zufälligerweise auch dieselbe Farbe. Genau, ich wollte schon sagen, geile Farbe das, ja, also unglaublich. Scheiße. Was mir aufgefallen ist, das fand ich total verrückt, du sprichst ja mit deinen Mitarbeitern Guarani, ne? Ja, Guarani, ja. Ja. Habe ich hier von klein an gelernt, und Spanisch, Guarani sind dreisprachig aufgewachsen, Deutsch, daheim Deutsch, mit den Arbeitern Spanisch und Guarani. Okay, das heißt also, du bist hier geboren? Ja, hier geboren, Paraguay, Independencia. Genau, hier also wirklich in der Region und hier geblieben sozusagen. Ja, genau. Der Region treu geblieben. Ja, genau. Und seit wann gibt es deine Werkstätte hier? Tankstelle habe ich von meinem Vater übernommen 1990 und die Werkstatt hier habe ich jetzt ungefähr 20 Jahre. 20 Jahre, ja. Unglaublich. Auf jeden Fall, die T3-Gruppe hat mich hierher geschickt und hier stehen wir halt nun. Also insofern, aber ich glaube am richtigen Ort. Hier kann man aber nicht nur herkommen, wenn man T3 hat, sondern auch jedes andere Fahrzeug, was Probleme hat, gehst du ran und hilfst sozusagen. Auf alle Fälle, wir machen alles vom Motorrad bis Traktor, bis Auto, PKW, LKW, Radlader, Hydraulik, alles. Es gibt auch keinen Bereich, den ihr auslasst. Also ihr könnt wirklich alles abbilden. Und ja, wir sind einfach so langsam gewachsen, weil wir es selber brauchen. Wir brauchen es für die eigenen Maschinen, und dann hat sich halt so ergeben, ja. Wunderbar. Du fährst auch Rallye? Ja, Offroad. Aber richtig geil. Was ist das für ein Auto hier? Oder was war das mal? Das ist ja nur noch so. Eine Nissan Patrol. Aha. Also älteres Baujahr, 84. Aha. Und ist eigentlich nur noch die Karosserie. Rest ist eigentlich schon alles umgebaut und angepasst an das, was wir brauchen, ja. Also hast du Motor umgebaut, Getriebe natürlich, alles auf Rennen umgestellt? Alles. Vom Einzigste ist wirklich der Chassis, der Rahmen, ein Teil vom Chassis. Und ein Teil von der Kabine, sonst ist alles schon umgebaut. Ja. Alles neu. Und wie oft im Jahr fährst du Rallye, wenn ich fragen darf? Das nationale Turnier hat 8 Wochenende, wo gefahren werden.
und da sind wir bis jetzt fünf Rennen sind Fünf gewesen. Rennen sind rum. Ja, 3 fehlen noch. Ja. Und du hast in der Vergangenheit, also Champion, ja, du hast in der Vergangenheit schon einige Male gewonnen hier, ne? Wenn ich das richtig sehe. Ja. Wir waren 3 Mal schon Meister, nationaler Meister. Ja. Unglaublich, finde ich. Da ist mein Auto in richtigen Händen. Ich sage ja, alle Autos, alle guten Autos haben den Motor hinten. Ferrari, Lamborghini und T3. Da sind wir in guten Händen. Nee, auf jeden Fall, Volker, in dem Sinne sage ich danke. Super cool, dass wir hier das machen können. Da Kein Problem. fühle ich mich auf jeden Fall in guten Händen. Und danke fürs nette Gespräch. Ja. Ciao. Ciao, ciao. So ihr Lieben, jetzt geht's los. Ich bin wieder auf dem Weg zum Hermann. Die haben das Getriebe ja gestern schon ausgebaut, das liegt jetzt schon auf dem Boden. Gerade eben haben sie die Deckplatte abgenommen. Schon die ersten Bilder gesehen, aber am Differential liegt es nicht, es ist tiefer. Wir nehmen das Ding jetzt komplett auseinander, aber ich will dabei sein. Wir lassen den natürlich dann nicht alleine, unseren Hermann, bei so einer Operation. So. Und ich gucke da jetzt mit diesem Rallye-Fahrzeug hier hin. Das ist voll das Abenteuer, total geil. Und naja, dann hoffen wir, dass wir da schnell den Fehler finden. Auf geht's jetzt hier, los! Das ist das Cebu. Ihr kennt es ja schon. Und die ist aber total cool, die hat keine Angst. Komm mal her, Jena, komm mal her. Komm mal her, Cebu. Na, komm mal her. Komm mal her. Das ist das Cebu. Na, du mit deinem dicken Kopf, mit deinen dicken Ohren hier, du hast so lustige Öhrchen hier, hast du denn so lustige Öhren? Und die ist richtig zutraulich, die will mich hier wegschieben. Also echt ein sehr witziges Tier. Joshi, Scheiße. Joshi, Wenn wir nicht aufkriegen. wie kriegen wir nicht auf? Wie kriegen wir nicht auf? Abuelo. Das hier muss man abmachen. Opa. Wie, was kriegen wir nicht auf? Das, wenn man das hier, wie geht das ab? Das muss man abmachen. Nur dann geht's auf? Ja. Weil die Achse hier muss man rausnehmen, sonst geht nicht ab. Bis da kommt das. Und das muss komplett raus und dann muss man die Achse rausmachen. So ihr Lieben, guckt mal hier. Das Hauptproblem ist das Hauptlager vom Getriebe. Wir hatten da leider ein Versa-Lager drin. Und hier ist Lochfraß. Könnt ihr das sehen? Hier ist, die Kugeln haben sich richtig reingefressen und die Kugeln sind auch schon kaputt. Also die Kugeln gibt es nicht mehr. Oder die waren noch drin, aber das hat schon richtig Spiel gehabt und dementsprechend ist das unser Hauptproblem. Beim Ausbauen ist uns natürlich noch die Wellendichtung kaputt gegangen. Und wir haben auch unsere Kupplung ist auch komplett runter und komplett verbrannt. Warum? Wir fahren mit 3 Tonnen, wir sind durch den Chaco gefahren und da fährst du halt immer nur mit der Kupplung. Also die Kupplung kommen lassen, Kupplung gehen lassen, Kupplung kommen lassen, Kupplung gehen lassen, durchgehend. Und ja, das kostet Material. Also ist ganz schön viel zu tun und wir hoffen, dass wir die Teile irgendwie rankriegen. Also wie gesagt, das Versa-Lager etc. kriegen wir jetzt. Kupplung sieht bisher noch schlecht aus, aber wenn nicht, hat Volker gesagt, werden wir die belegen lassen, kommen neue Belege drauf und dann war's das. Ich fahre mit dem Mitarbeiter von Volker los, um Teile zu suchen, leider erfolglos. Dafür haben wir jetzt ein neues, schickes Auto bekommen. Cada día un coche nuevo, ¿eh? Ja, Hammer, ne? Das ist mein richtiges Auto. ¿Qué quieres más? Jetzt haben wir ein richtiges Auto. Willkommen.
¿Tienes alguna novedad? Ja, Mann, total krass. Also wir hätten vielleicht eine Möglichkeit. Und zwar hat Volker sich gemeldet. Es gibt eine Möglichkeit wohl mit einem LKW-Fahrer. Ich zeig dir das mal. Hier. Hallo Björn, wie geht's? So, ich habe jetzt ein bisschen rumtelefoniert. Ich habe einen Kumpel, der fährt nach Chile. Der ist jetzt in Chile. Und der ist jetzt in Santiago, San Pedro de Atacama ist er jetzt. Fährt übers Wochenende nach Santiago. Am Montag ist er in Santiago. Jetzt weiß ich nicht, wo die Teile sind. Suena super bien. Also ich glaube auch, also das wäre eine Möglichkeit. Hast du die Teile schon bestellt? Naja, also Mario hat Teile, Mario hat schon das Hauptgetriebeaufhängung, also das Lager, das hat er. Den Rest wird er auch rankriegen und wir machen das jetzt alles mit Mario klar, weil das Geile ist, der LKW-Fahrer, der muss direkt bei Mario vorbei, der wohnt in San Felipe de los Andes und wer über den Libertadores Pass, wer über den Libertadores Pass möchte und nach Argentinien will, das ist der größte Pass da unten, dann muss man bei Mario vorbei. Das heißt also, unser Teil wird auf irgendeinen LKW geladen, wenn das hinhaut, und dann hierher gefahren. Das sollte funktionieren, ja. Hoffentlich, hoffentlich. Guck mal, Samadhi ist da. Na, lass. Hi, Samadhi. Wally. Oh, no. Hey. Ja, fein. Hallöchen. Na. Hier ist unsere Supercar. Genau, und wenn wir mit dem Auto fahren wollen, dann müssen wir immer den Regenschutz wegmachen, weil das Fenster geht nicht hoch. Und es hat richtig geregnet. Wir müssen ja was dagegen tun, dass es nicht voll läuft. So. Na geil. So, kommt alle rein hier. Wir sind ja in der Zona Independencia und der Ort, an dem wir hier genau sind, heißt Melgarejo. Melgarejo. Und die ganze Ecke hier ist eigentlich so eine deutsche Kolonie, kann man sagen. Ein bisschen verteilt, also es ist nur ein kleines Örtchen in der Mitte und der Rest ist relativ außenrum mit recht viel Land und so. Aber total cool. Wir haben schon einiges durchprobiert. Die Wurst hier ist der Knaller, der Bäcker ist der Knaller. Es gibt Currywurst mit Pommes und es gibt auch ein laotisches Restaurant. Also der Mann, der das macht, ist ein Deutscher, die Frau kommt aus Laos und das ist so unglaublich gut. Also wir haben noch kein einziges Mal hier in Südamerika so lecker und so gut asiatisch gegessen wie dort. Ja, ist schon cool, so ein Peugeot. Ja, das ist der Augenblick, um mal ein Bier aufzumachen, glaube ich. Prost, meine Lieben. Ja, wir haben jetzt alles bestellt in Chile und es gibt aber nur Gebrauchteile, es gibt keine Neuteile. In ganz Südamerika gibt es die Getriebeteile nicht. Ja, in Chile bestellt. Wir können jetzt halt nur hoffen, dass die Teile in Ordnung sind. Also wenn die jetzt natürlich kaputt sind oder in irgendeiner Weise nicht funktionieren, dann haben wir umsonst gewartet. Und das kann jetzt noch Tage, vielleicht 1,5 Wochen dauern, bis die hier sind. Muss ja erst auf den LKW geladen werden, dann hierher geschafft werden. Wenn wir es normal per Post machen würden, dann zahlen wir halt Importsteuern. Das ist in Paraguay jetzt nicht ganz so kritisch, aber ich habe auch schon gehört, dass die Sachen nicht ankommen. Also wir haben jetzt jemanden, der sie halt transportiert. Gleichzeitig ist jemand aus der deutschen Kolonie, also von hier, ist jetzt gestern nach Deutschland geflogen und kommt in 2 Wochen wieder. Jetzt habe ich die Teile nochmal alle so in Deutschland bestellt als Ersatz oder als Sicherheit, dass falls irgendwas nicht passt, wir sowieso nochmal ein Neuteil haben, was von hier kommt.
Naja, für uns sollte ja jetzt eigentlich eine Zeit der Entspannung beginnen. Also wir hatten wirklich Bock auf mal ein bisschen ruhiger. Das war ja mit Atacama, Chaco, allem drum und dann doch ein bisschen Action. Aber bisher sind wir nicht zur Ruhe gekommen, also nicht im Ansatz. Und für uns hier zwar super wohl, wir finden es hier sehr schön. Wir sind auch allen Menschen, die uns hier helfen, total dankbar. Aber wir wären natürlich trotzdem lieber in unserem Bus und vielleicht mal eine Woche irgendwann im See und würden der Natur zuhören und einfach mal voll runterkommen. Aber gut, das wird dann halt danach kommen. Auf jeden Fall super lieb von denen, die uns hier aufgenommen haben und ja, uns hier die Möglichkeit geben, ja, eine Hütte ein Dach über dem Kopf zu haben. Und vor allem unsere Hunde fühlen uns hier auch wohl. Hier ist noch Samadi. Na, Samadi? Na, der pennt. Auf jeden Fall ist hier noch Samadi und mit dem spielen die auch und haben hier einen umzäunten Bereich mit einer Wiese. Was will man mehr? Wenn man ein bisschen länger an einem Ort ist, hat das ja auch Vorteile. Ja, nur nicht so, dass es nur schlecht ist. Wir haben halt mehr Zeit, einfach mal hier einzutauchen und hier Dinge kennenzulernen. Und das hier ist ja die größte deutsche Kolonie in Paraguay. Wir sind ja in Independencia und diese ganze Region Independencia, Villarrica, ist wohl die größte deutsche Kolonie. Und so haben wir mal die Zeit, Recherche zu machen. Und in der nächsten Woche könnt ihr dann sehen, wie das Leben hier ist, wie die Preise hier sind, ja, was man in Independencia machen kann. An der Stelle nochmal ein riesen Dankeschön an all die, die uns bei PayPal unterstützen. Gerade jetzt, also gerade jetzt in dem Augenblick, ist es wirklich sehr, sehr hilfreich und balsam auf die Seele für unsere Arbeit. Und ja, dafür nochmal ein ganz dickes Dankeschön an euch. Auf jeden Fall war es das für diese Woche. Wir sehen uns in der nächsten Woche. Schön, dass ihr dabei wart. Ciao, bis zum nächsten Mal.